Oh, das könnt ihr jetzt nicht sehen, ne? Das glänzt, das Öl, also... Hey, da bin ich wieder, Dennis, aka Frankenstock aus Hamburg. Schön, dass ihr wieder dabei seid. Ja, ihr habt es gesehen. Endlich ist es soweit. Ihr habt es euch gewünscht. Meine Top 10 Favoriten von meiner Lieblingsbrand Serchow. Es war schwer. Mein Gott, ihr wisst es. Deswegen hatte ich... Die 10, die jetzt hier stehen, haben es verdient. Aber der Rest, der da hinten steht, auch. Ich habe ja einige Düfte von der Brand. Und ich weiß nicht mal, wenn ich das jetzt hier gleich riechen werde wahrscheinlich. Ich habe sie und es war anstrengend, es war schwer, die rauszusuchen. Oh, nee, mache ich den lieber. Es ist nicht möglich fast gewesen. Aber, und dann wollt ihr natürlich auch noch Top 10, nicht einfach meine 10 Favoriten, sondern Top 10 Favoriten. Also, ne, dann schon, wenn dann richtig. Und ja, es ist nicht einfach gewesen. Sorry für die anderen Düfte, die da stehen. Das ist natürlich Ansichtssache, auch für euch zum Beispiel. Ihr werdet bestimmt vielleicht andere drin haben. Ich habe die jetzt und gleich vorweg, die da hinten stehen, sind absolut alle einzigartig und wunderbar. Alle Düfte von dieser Brand ich feiere sie alle und deswegen ist das nicht einfach gewesen. Und ja, wir fangen gleich mal an, aber bevor ich das mache, für alle Neuen, die das erste Mal jetzt auf meinem Kanal sind, drückt die Glocke, abonniert diesen Kanal, abonniert mich und ja, das würde mich natürlich riesig freuen. Drückt die Glocke, wie gesagt, damit ihr kein Video mehr verpasst und schaut meine anderen Videos auch an. So, ja, dann wollen wir anfangen, dann fangen wir mal an. Platz 10, Erba Pura. Ja, Erba Pura ist auf 10 bei manchen, so wie ich das immer so raushöre, wird er wahrscheinlich weiter oben sein. Nein, dafür ist das auch ein zu süßer Duft. Er musste aber in die Top 10, weil es Erba Pura ist und ich mag ihn natürlich auch vor allen Dingen im Winter. Im Winter ist er einfach diese Fruchtigkeit, aber dieses, was ein bisschen stört, vielleicht ein bisschen stört, ist wirklich dieser Zucker, der da drauf ist. Da ist jetzt kein Zucker drin, aber es ist wirklich penetrant süß, von einer Frau auch sehr gut tragbar. Aber ich mag es ja ab und zu mal. Ich mag es ja, wenn man... Oder ich mag es, süße Düfte ab und zu tragen. Da finde ich das absolut nice. Ich finde es absolut geil. Ab und zu muss das einfach sein. Und Dennis Erba Pura ist einer der King der süßen Düfte, muss ich schon ehrlich sagen. Also der Früchtecocktail auf die Fresse, richtig schön süß. Erba Pura mit der, ich sag mal, entspannten Haltbarkeit und Ausstrahlung. Ja, also man denkt immer, süße Düfte sind stärker und so. Nein, das ist gar nicht so der Fall. 8-9 Stunden Haltbarkeit ungefähr. Ich habe das jetzt, dafür sind zu viele Düfte nicht immer alles im Kopf. Erst dann immer, wenn ich sie wieder trage. Ich glaube, das waren 8 bis 9 Stunden und eine, ja, schon gute Ausstrahlung die erste Zeit. So, Platz 9 haben wir Accento, aber den Overdose. Ja, ich finde den Overdose besser als das Original. Hier haben wir einfach die Cremigkeit am Start, orange Cremigkeit. Erinnert mich an irgendwas von früher. Auch dieser Duft ist sehr gut von einer Frau tragbar. Also es war Unisex, die Düfte, aber die haben schon einen sehr weiblichen Touch, genauso wie Erba Pura. So, und der Overdose von Accento gefällt mir einfach noch einen Tick besser. Ist einfach so. Ich weiß nicht, da ist irgendwas drin, diese Cremigkeit und das, was im Hintergrund schwebt, ist einfach, was mich an früher erinnert und das macht ihn sehr interessant. So, Platz 8, übrigens auch eine sehr gute Haltbarkeit. Auch, wie gesagt, ich habe das nicht mehr im Kopf. In Overdose habe ich es eine ganze Weile nicht getragen. Also sagen wir mal so, diese Brand hat keine schwachen Düfte. Da müssen wir uns mal einig sein, haben sie nicht. So, und jetzt kommt auch überhaupt kein schwacher Duft. Und zwar auf Platz 8. Ja, das ist aber ein Oldschool-Duft. Also wer auf Oldschool-Düfte steht, der ist hier mit diesem Duft. Oh, also absolut Endstation. Wer auf Oldschool-Düfte steht, hier habt ihr, oh warte mal, oh, das riecht nach Friseursalon, von früher so ein Friseursalon, Haarspray, aber im positiven Sinne. Und nicht das L'Oreal, das ist wieder anderes Haarspray hier. Haarspray, grün, moosig, älter, absolut luxuriös, aber wirklich wie in einem Friseursalon. So hat man ja früher, ich rede jetzt von früher, ne? Nicht im Barbershop, sondern wirklich Friseursalon.
anders. Barbershop da riecht es einfach anders noch, aber früher, also der roch wirklich wie früher. Das ist so. Und hier sind natürlich massenweise Inhaltsstoffe drin, aber hauptsächlich ist es ein grüner, würziger, frischer auch, moosiger, persönlich finde ich nicht Zwiebel drin oder beziehungsweise kein animalischer Duft. Einfach schön ein Gentleman im Flakon. So, ist zwar teurer, aber richtig nice. Super Haltbarkeit, da brauchen wir gar nicht von reden. Sehr, sehr stark. So, das war jetzt 10, 9, 8 auf Platz 7. Kobe. Ja, den habe ich in der letzten Zeit öfters mal getragen. Und wenn es nur abends ist, mal aufgesprüht beim Sitzen und auch einmal draußen natürlich logischerweise gewesen. Da seht ihr natürlich, wenn ich Düfte der Woche das vorstelle, Kobe ist genial. Am Anfang mochte ich ihn nicht so. Ich war ein bisschen enttäuscht sogar, muss ich sagen. Aber das hat sich geändert. Auch hier, Neroli ist hier drin. Ne? Man muss Neroli mögen. Würzig, grün, oldschool wieder. Das ist so ein Duft ab 35, sage ich mal. Ab 35, nochmal. Wenn ihr jünger seid, könnt ihr diesen Duft auch mit 18 tragen. Ich sage nur, dass der Duft grundsätzlich für Ältere ist, ja. Also ein sehr geiler Duft. Gefällt mir richtig gut. Sehr gut tragbar. Auch hier luxuriös. Und das macht's aus. Sehr, sehr geil. So, der nächste. Ja, das ist ein Duft. Das ist schon wirklich pure Endstation, würde ich sagen. Und zwar Iris mit 3S. Ja, Iris. Wer auf Iris steht, so wie ich. Einfach sauber, clean, pudrig. Oh, Endstation. Absolut genial, luxuriös ohne Ende, einfach pervers, muss man schon sagen. Ich muss allerdings dazu sagen, da gibt es einen Nachteil und das ist die Haltbarkeit für mich. Meine Haut ist gut, aber hier sind wir so bei 7 Stunden habe ich den irgendwie und dann weiß nicht, vielleicht war das zu viel und ich habe ihn auf jeden Fall der Tag war nicht so gut für meine Haut, keine Ahnung. Auf jeden Fall an den Tag, wo ich mich daran erinnern kann, die beiden, war das nicht so gut. Und der Duft ist sehr teuer, aber trotzdem genial. Nun, die Silage auch für einen selber nicht so stark wahrnehmbar. Allerdings, jetzt kommt wieder der Punkt, mein Vater hat in mein Haus gesagt, das ganze Haus riecht. So, also ihr müsst aufpassen. Der ist stark, sehr stark für andere Leute. Auch wenn ihr nicht unbedingt angesprochen werdet, trotzdem ist er stark. Ihr werdet wahrgenommen. Also sehr geiler Duft. Also iOS solltet ihr auf jeden Fall mal testen. Sehr geil. So, 10, 9, 8, 7, 6. Jetzt kommen wir auch zu Platz 5. Das ist der Weltallduft, wie ich immer so schön sage, Apollonia. Ja, der ist bei mir drin. Ich bin der Meinung, bei vielen nicht drin sein. Ich liebe das, diese weißen Blüten. Das ist ein Duft, den trage ich gern abends zu Hause oder wenn ich mal ins Bett gehe. Und das ist ein Duft, ihr legt euch hin und seid in einer Welt, auf jeden Fall nicht in dieser Welt, und entspannt einfach nur. Für mich ist das hier schon wirklich ein Traum. Es ist wirklich ein Traum. So, auch hier, der Duft ist auch gut von einer Frau tragbar, ist wirklich, aber der liegt jetzt hier, die weißen Blüten liegen hier so, denn keiner von uns wird ins Weltall wahrscheinlich kommen. Also 99,9999% der Leute nicht. Und das Weltall wird natürlich nicht so riechen, aber wenn man sich die Bilder anschaut zu diesem Flakon und so weiter, ist das und passt das einfach. Es ist genial. Apollonia 5. So, Platz 4. Es ist wie gesagt schwer, was jetzt alles kommt und vorher auch schon. Und die da hinten stehen, Mann, schade, traurig für die, aber es ist so. Platz 4, Alexandria 2. Ja, was soll ich da noch zu sagen, ne? Ja. Hier auch Haarspraynote, aber eine andere. Hier haben wir die L'Oreal Haarspraynote, finde ich. Oh, leicht schokoladig, sage ich jedes Mal. Und da ist keine Schokolade drin, aber ich nehme das immer so wahr. Dann Oud und blumig. Die Rose ist so genial. Die leichte Rose. Also, geil. Ich finde auch Alexandria 3 gut, aber ich habe 2 genommen, weil 2 einfach mehr auf die Fresse ist. Super Haltbarkeit, gute Ausstrahlung. Also Alexandria 2 ist ein Traum und gehört auf jeden Fall in eine Search-of-Sammlung. Ist einfach so. Das ist einfach so. Wenn ihr diese Brand gut findet, wenn ihr hier Düfte kauft,
Der muss da mit rein. Sonst ist es einfach keine Sammlung. So, Platz 3, die Bronzemedaille. Ja, und das ist jetzt alles schwer, wie gesagt. Die haben es alle verdient, aber Opera. Auch hier, also ich war wirklich an Überlegen, den auf 1 zu nehmen. Ne? Also es ist ein Duft für mich, der... Ja, jetzt stehe ich hier. Ey, das ist der Wahnsinn. Glaub mir, das ist kein, ich bin einer, ich lebe, das ist meine Leidenschaft seit ewigen Zeiten, seit über 20 Jahren. So, und das ist, ich bin von ganz klein damit angefangen. Ich habe schon immer Gerüche und Düfte geliebt. Und das hier, auch wenn man den grundsätzlich auch nicht immer so wahrnimmt, das ist ein Monster auch in Ausstrahlung. Hypercancellage, ne? Aber das ist ein Duft, mit dem ihr wirklich in die Oper gehen könnt. Schwarzen Anzug an oder mit Fliege, was auch immer. Oh, das ist ein Traum. Also ihr merkt, ich bin sprachlos. Das ist jetzt hier, ich wollte ihn auf 1 setzen. Platz 2 ist jetzt auch, der jetzt gleich kommt. Oh, nee, also Opera auf 3. Es ist absoluter Wahnsinn. So, jetzt 2. Es ist, ja, sagen wir mal so, ich hätte auch ihn auf 1 genommen. Auch, also die 1 bis 3. So. 1 bis 3 ist sehr, sehr schwer. Selbst wenn ich die anderen da hinten, und das sind ja einige noch, ich habe glaube ich 38 Düfte von Xerjoff, wenn ich jetzt die da hinten noch mitnehmen würde, wären trotzdem die 3, also Opera wäre auch trotzdem auf 3 oder auf 1 oder auf 2, weil ich würde die wechseln. Opera mal auf 1, der jetzt kommt auf 1, der auf 1 ist, den würde ich auch auf 1 nehmen und so weiter. Ja, Ambassador. Was soll ich sagen? Mann, das ist einer der geilsten und besten Düfte in meiner ganzen Sammlung, Parfümsammlung. So. Oh. Das einzige, der Unterschied, ihr merkt, ich bin sprachlos, das einzige mit Opera ist, der Opera ist luxuriöser, also anders luxuriöser, kann man nicht vergleichen, ne? Der Amber hier drin, das ist einer der geilsten Amberdüfte und so weiter, aber das hier, also, denn dieser mattschwarze Flakon, geil, also absolut geil, Sandelholz, Vanille und so, was da noch drin ist. Ja, das ist ein Traum. Ich habe eigentlich einen guten Sprüher. Übrigens, viele haben ja ein Problem und sagen, der Sprüher ist da immer nicht so gut. Und überhaupt bei der Brand. Bis jetzt habe ich keinen Sprüher, der schlecht ist. Oh, also es sind auch starke Düfte. Also hier riecht alles. Das ist wie in der Parfümerie. Also Ambassador, testet den. Leider gibt es den immer nur mit Musk Star zusammen. Das ist leider so, aber auch diese Cremigkeit, Sandelholz, Amber, Vanille, pervers nice. So, Platz 1. Platz 1. Sagt es, ihr wisst es. Immer noch, er bleibt einfach da. Ich habe die gerochen vorher, noch die ersten 3 vor allen Dingen. Leute, Nexus. Und jetzt vorweg, ja, der ist dunkel. Das ist die erste Auflage. Die erste Auflage. Er wurde reformuliert und selbst bei Leuten, die gesagt haben, meiner wurde, ich habe noch die unreformulierte Version, die ist nicht so dunkel. Das ist ich habe die allererste mit. Und das ist ein Duft, der ewig hält und der Honig, Tabak, bla bla bla. Ich habe den so oft schon vorgestellt und ich habe den auch bevor der Hype richtig losging mit Shindy, weil Shindy ihn einmal unten so drin hatte. Ich habe den Duft so gefeiert schon vorher. Sein Duft, mit dem ich rausgegangen bin und am schnellsten ein Kompliment bekommen habe. Gleich um die nächste Ecke. Das ist Hammer. Das ist einfach Hammer. Also, wie gesagt, Tabak, Honig und so weiter und so fort. Ein absoluter Traumduft auf Platz 1. Aber nochmal, Opera, Ambassador, selbst Alexandria 2, selbst Apollonia, Mann, das sind Düfte, die auch auf 1 stehen können. Natürlich, sage ich mal, der Nexus ist einfach das ist mein Duft. Aber jetzt müssen wir auch mal zu den anderen kommen. Ich habe ja nicht ganz die komplette Oud-Reihe. Da sind so geile
Düfte bei. Alcat zum Beispiel finde ich geil. Ich finde auch Don gehört jetzt nicht zu der Oud Collection. Don ist sehr geil, ne? Mit den Pfeffer, mit den Schießpulver drin. So einige noch da. Ich habe so viel Düfte, deswegen ist es schwer gewesen, aber das sind so, nicht auf die Schnelle, aber auf den Stegreif, einfach mal so gesagt, meine Lieblingsfavoriten Top 10 von Xerjoff. So, und das möchte ich so stehen lassen. Wie gesagt, ich habe noch viele andere, die absolut der Hammer sind und absolut nice sind, aber das sind sie. Und auf 1, ihr habt es wahrscheinlich erwartet, Nexus. Warum auch immer, es ist für mich, und gleich vorweg für Leute, die meinen, ist der out, come on, dieses Gelaber, das ist dummes Gelaber. Lasst euch nicht von irgendwelchen Leuten, die meinen, das ist nach einem halben Jahr oder nach einem Jahr oder nochmal, den trägt jeder. Wir hatten das Thema schon, ich hatte das Video auch, ich habe den noch nirgendwo anders gerochen, den Duft. Bei keinen anderen Menschen. Die meisten, die in den entgegenkommen, stinken so und so nach Rauch, vor allen Dingen Frauen, warum auch immer. So, und keiner fast trägt Düfte. Also ich habe das Video gemacht und ich habe auch das Video gemacht, wie viel Parfüm tragen Leute und so weiter. Schaut in meine Playlist. Mann, dieses Gelaber von den richtig an jeder Ecke. Ja, wenn du vielleicht in Fitnessstudio und da laufen Leute vielleicht rum, die 100 Pro nicht alle das Original tragen, das hier jedenfalls nicht. Es gibt ja noch einen ähnlichen von der Amen-Reihe von Thierry Mugler, den ich auch habe. Der ist sehr, sehr nice, aber der ist nicht so gut wie Nexus. Und es gibt bestimmt noch andere, die ähnlich wie Nexus riechen, aber ganz ehrlich. Und hier auf dem Tisch, sehe ich gerade, ich habe den ja, oh, das könnt ihr jetzt nicht sehen, ne? Das glänzt, das Öl, also sehr viel Ölanteil in manchen Düften. Das ist aber auch Nexus. Wie gesagt, die Erstauflage ist Hammer. Die hält 15 Stunden noch länger und ich rieche die nach 12, 13 Stunden noch. Ne? Also es ist ein Hammerding. Das glänzt hier, der ganze Tisch. Absolut Hammer. Also, ja, alles durcheinander. Oh, riecht auch nicht schlecht. Das waren mal 10 Xerjoff-Düfte durcheinander. Nicht schlecht. Könnte man auch mal machen. Na gut, Leute, dann haut rein. Und ja, schreibt vielleicht mal unter, was für eine, wenn ich sie denn habe. Ich stelle gerne Düfte vor, die ich auch habe. Welche Favoriten ihr noch gern sehen wollt bei mir. Also Leute, haut rein, macht's gut und bis zum nächsten Mal.